Welche Rolle spielt die Schlafposition und der Lebensstil beim Schnarchen? Beide Aspekte haben einen großen Einfluss auf das Schnarchen. Das Schlafen auf dem Rücken kann das Schnarchen verstärken, da die Zunge in den Rachen fällt und die Atemwege blockiert. Das Schlafen auf der Seite reduziert diese Blockierung und verringert das Schnarchen. Lebensstilfaktoren wie Übergewicht, Alkoholkonsum, Rauchen und der Einsatz von Beruhigungsmitteln können die Muskeln im Rachenraum zusätzlich entspannen und die Atemwege weiter verengen, was das Schnarchen begünstigt. Eine gesunde Ernährung, regelmäßige Bewegung, der Verzicht auf Alkohol und Nikotin sowie eine gute Schlafhygiene können das Schnarchen erheblich reduzieren oder sogar komplett verhindern.